was war denn das? Wahrscheinlich habe ich geträumt. Hä? Da ist es schon wieder. Sowas habe ich noch nie zuvor gehört. Ich sehe mal lieber nach. Du bist aber heute schon früh auf den Beinen, Littlefoot. Naja, ich kann nicht schlafen und ich, ich wollte einfach ein bisschen spielen gehen. Also schön. Aber sei vorsichtig, ja? Natürlich. Klingt, als käme es von da drüben. Vielleicht ist es was Neues, das nur darauf wartet, entdeckt zu werden, wie Großvater gesagt hat. Hey! Das ist ja ein Schwimmer! Wahnsinn! Sowas wie den habe ich ja noch nie gesehen. Hallo? Hab keine Angst, ich tu dir nichts. Hey, hallo, du da im Wasser. Schon fast hin. Wie heißt du denn? Mo. Schön, dich kennenzulernen, Mo. Haha, Mo keine Landfüße wie Ittelfrut. Mo hat Wasserfüße. Siehst du? Ja, das sehe ich. Möchtest du Spaß haben? Ja, und ob? Hey! Warte auf mich! Littlefoot, komm raus, wo immer du sind. Vielleicht versteckt sich Littlefoot vor uns, weil er sauer auf uns ist. Warum sollte er sauer auf uns sein? Wir haben ihm doch nichts getan. Naja, wir nicht mit ihm gespielt. War doch nicht unsere Schuld, dass wir nicht spielen konnten. Wo ist er nun? Hey, Littlefoot weggeschwommen. Da sind viel Wasser. Petri, Littlefoot ist doch kein Schwimmer. Und du bist auch kein Schwimmer. Nein, nein, nein. Wenn ich noch mehr Wasser sehe, dann ich... Jetzt noch mehr nass. Was so komisch? Das Lachen kenne ich. Das ist Littlefoot. Allerdings. Das klingt so, als hätte er jede Menge Spaß. Allerdings ohne uns. Los, kommt! Na gut, ich auch zu Fußen. Verrückt, seht euch das an! Genau wie die Erwachsenen gesagt haben. Ganz viel neues Wasser. Los, kommt, wir suchen Littlefoot. Aber Zira, meine Mama, hat gesagt, wir dürfen nicht ans neue Wasser gehen. Sie hat gesagt,
Geht da ja nicht hin, das könnte gefährlich sein. Ja, das hat mein Vater auch gesagt. Aber wen interessiert das schon? Außerdem lacht Littlefoot, also kann es auch nicht so schlimm sein. Nur weil Sie gehen nicht heißen muss, ich muss auch gehen. Ich mach, was ich will. Petri? Kommt schon! Littlefoot, bist du das, hä? Oh, hallo Leute. Wisst ihr was? Mo und ich haben gerade Schlammbrüderschaft geschlossen. Mo? Wer sind Mo? Möchte ich auch wissen. Mo ist mein bester Freund. Bester Freund? Was soll heißen, bester? Ja, ich dachte immer, wir sind deine besten Freunde. Naja, ich wollte sagen, er ist mein neuer bester Freund, weil er im Wasser wohnt. Wollt ihr ihn kennenlernen? Ein neuer Freund? Wie toll. Oh, japp, japp, japp. Aber Ducky, denk doch daran, was die Erwachsenen über das neue Wasser gesagt haben. Ach ja, da hast du recht. Weil Mo aus dem neuen Wasser kommt, müssen wir sehr vorsichtig sein. Wer weiß, ob er gefährlich ist. Stimmt, Spike? Spike! Spike scheint nicht besorgt zu sein. Dann kommt mit. Ihr werdet sehen, es macht viel Spaß, mit ihm zu spielen. Neuer bester Freund. Spaß zu spielen. Mir gefällt er bestimmt nicht. Also, wo ist er jetzt, hä? Ich weiß auch nicht. Mo! Wahrscheinlich hast du nur mit deinem Echo gespielt. Nein, hab ich nicht. Von wegen. Ach, hör doch auf. Ihr denkt doch wohl nicht, ich hätte ihn erfunden. Warum nicht? Mich dauernd reden mit erfundenen Freund.